Deze Andacht is voor dinsdag, den 18. juli van Ardendijk Quellenkolonie. Gisteren hebben we dat thema van onze Tung von der Richtung angekickt, als wir dem Nächsten mit unserer Rede in Segen oder in Schode sind. Vandaag willen we dat thema wiederführen und besonders noch daran denken, als ons Redstil höflich und interessant ist. Interessiert andere dort ans toe te horen? We worden vandaag etliche Punkte hier, wat onze Rede oninteressant macht, en morgen willen we, zo der Herr wil, de andere Seite hier. Eint wat meest jeder toe hier schwin meid van wat aan te heren, dat is van jemand im Klagetoon oder verdrisslich redt. Negative Rede sind nicht interessant an te horen. Dat geeft mensen die Rede leicht van zichzelf, van ihre Schwierigkeiten, Probleme und Krankheiten und so weiter. Wenn man zu einer verantwortlichen Person von unseren Problemen redet und darauf, dass man eine Lösung sieht, dann kann es mit uns neidig und gut sein. Aber was schwindt in Oland war ist, das ist, wenn jemand ziellos und scheinbar mit einem Scheingone von negativen Sachen bloß eine Runde redet. Der nächste Gedanke ist, wenn jemand in een krans van vriend steht en meest alleen die onderhouding randt, dat de andere weinig gelegenheid heeft wat te zeggen, bloß einer redt eigenlijk. Wenn der Jan ja dann een interessanter Bericht van irgendwas te brengen heeft, kann je dat manchmal ganz interessant sein, den toe te horen. Aber wenn dat nu bloß lose Rede ist, wat wenig oder nichts enthält, dan het een Spaß, dann wurde die Tauhierer schwinmeid van horen. In Sprüche 15, Vers 2 lesen wir, dat en Noah etel Noahheid uit zijn muilrut spricht. En Noah ist jemand, wat bloß op Dummheiten en loser Spoos gesahen ist. Und dat ist nicht christlich. In der Kolosser 4, Vers 6 ermahnt Paulus uns, zu alle Zeit gesaltene Rede zu führen. Dat meint zo'n te reden wat enthält. Zo'n te reden wat irgendwem ermutigt oder erfreut. In 1. Samuel 3,19 lesen wir, dat van Samuel seine Wert schijnt op de Erde valt. En daar hebben we een leer van te tragen. Einige Menschen reden nicht, den Nächsten abzubauen, sondern die Aufmerksamkeit auf sich selbst zu kriegen. Zo'n Menschen, die worden leicht Geschichte überdriven oder zu ihrem Vorteil sehr einseitig vertalen. Und wenn sie dann auf einmal noch antworten, dass jemand mit Interesse zuhört, dann können sie einfach nicht so schön abhören. Sie reden begeistert wieder, wenn sie alles gesagt haben, was sie sagen wollen. Mit uns kann es auch interessant sein, was da vertalt wird, aber wenn jemand erst bloß redet, die Aufmerksamkeit, die Attention von den Zuhörern noch länger zu haben, dann bereicht das lose Gerede bald noch dort auf, was vorher auch noch interessant war. Eine Gabe von einem guten Redner ist, wenn er weit abzuhören mit Reden, wenn er alles gesagt hat, was er zu sagen hat.